100 Affirmationen zur Selbstheilung Ich bin gesund und voller Energie. Ich pflege meinen Körper liebevoll. Jeder Tag bringt mir mehr Gesundheit. Mein Geist und mein Körper sind im Einklang. Ich bin im Einklang mit meiner inneren Heilkraft. Ich atme tief ein und spüre, wie meine Zellen sich regenerieren. Ich gebe meinem Körper die Ruhe und Erholung, die er braucht. Mein Körper weiß, wie er sich selbst heilen kann. Ich bin dankbar für die Möglichkeit, mich zu erneuern. Ich bin ein Kanal für heilende Energie. Ich bin würdig und verdienter Empfänger von Gesundheit und Wohlbefinden. Ich strahle Gesundheit und Vitalität aus. Jeder Atemzug stärkt meine Selbstheilungskräfte. Ich vertraue meinem Körper und seiner Fähigkeit zu heilen. Ich bin offen für positive Veränderungen in meinem Leben. Jeder Tag bringt mir mehr Wohlbefinden. Ich bin voller Lebensfreude und Optimismus. Meine Gedanken sind Heilungsimpulse für meinen Körper. Ich bin im Einklang mit meinem inneren Heiler. Meine Gesundheit verbessert sich von Tag zu Tag. Meine Zellen sind voller Lebenskraft und Vitalität. Ich bin entschlossen, meine Gesundheit zu verbessern. Ich bin von innerer und äußerer Schönheit umgeben. Ich erlaube mir, alle negativen Energien loszulassen. Mein Körper ist ein Tempel der Heilung. Ich bin der Schöpfer meiner eigenen Gesundheit. Ich begegne meinem Körper mit Mitgefühl und Liebe. Ich bin offen für die transformative Kraft der Heilung. Ich erlaube mir, gesund zu sein. Ich bin verbunden mit der Quelle universeller Heilenergie. Ich bin offen für alle Möglichkeiten der Heilung. Ich bin ein lebendiger Ausdruck der göttlichen Gesundheit. Ich vertraue darauf, dass meine Gesundheit sich ständig verbessert. Mein Geist ist klar und ruhig. Ich lebe in Harmonie mit meinem Körper. Ich umarme die Veränderungen, die zur Heilung führen. Ich bin bereit, alle alten Wunden loszulassen. Mein Körper ist ein Instrument des Wohlbefindens. Ich bin dankbar für die Kraft der Selbstheilung, die in mir wirkt. Ich wähle Gesundheit und Vitalität in jedem Moment. Ich bin umgeben von einer Atmosphäre der Heilung. Ich gebe meinem Körper die Nahrung, die er braucht, um sich zu regenerieren. Ich erlaube mir, alle hinderlichen Gedanken loszulassen. Mein Körper ist ein Wunder der Natur. Ich bin voller Dankbarkeit für meinen Körper und seine Funktionen. Ich bin geliebt und geschätzt genauso, wie ich bin. Mein Körper ist ein Tempel der Reinheit und Gesundheit. Ich bin bereit, alle Blockaden aufzulösen, die meiner Heilung im Wege stehen. Ich wähle bewusst Gedanken, die meine Gesundheit unterstützen. Ich bin umgeben von einer Aura der Heilung und des Wohlbefindens. Ich erkenne die Heilungskraft meines Geistes an. Ich bin ein Kanal für die universelle Energie der Heilung. Ich vertraue darauf, dass mein Körper genau weiß, was er braucht, um sich zu heilen. Ich bin dankbar für die Weisheit meines Körpers. Ich erlaube mir, alle negativen Glaubenssätze über meine Gesundheit loszulassen. Ich bin offen für neue Wege der Heilung. Mein Körper ist ein Ort der Liebe und des Friedens. Ich wähle bewusst Handlungen, die meine Gesundheit fördern. Ich bin voller Zuversicht und Vertrauen in meine Selbstheilungskräfte. Ich bin dankbar für die Fülle an Heilung, die mir zur Verfügung steht. Ich bin ein lebendiger Ausdruck der göttlichen Gesundheit und des Wohlbefindens. Mein Körper ist ein Tempel der Lebenskraft und Vitalität. Ich bin offen für die heilende Kraft der Liebe. Ich erkenne die heilende Präsenz in jedem Moment meines Lebens. Ich bin voller Vertrauen in meinen Körper und seine Fähigkeit, sich selbst zu heilen. Ich bin ein empfängliches Gefäß für die heilende Energie des Universums. Ich vertraue darauf, dass ich verdienter Empfänger von Gesundheit und Wohlbefinden bin. Mein Körper ist ein Tempel der Reinigung und Erneuerung. Ich bin bereit, mich der Heilung zu öffnen. Ich bin umgeben von einer Atmosphäre des Wohlbefindens. Ich erlaube mir, alle negativen Emotionen loszulassen, die meiner Heilung im Wege stehen. Ich bin ein Instrument der göttlichen Heilung und des Wohlbefindens. Ich erkenne die heilende Präsenz in jedem Moment meines Lebens an. Jede Zelle meines Körpers strahlt Gesundheit und Vitalität aus. Ich bin von göttlichem Licht umgeben, das meine Heilung unterstützt. Ich bin offen für die transformative Kraft der Selbstliebe. Mein Geist ist ein Instrument der Heilung und des Friedens. Ich erlaube mir, alle alten Wunden zu heilen und mich neu zu erfinden. Ich bin ein Kanal für die universelle Energie der Heilung und des Wohlbefindens. Mein Körper ist ein Ort der Regeneration und des Wachstums. Ich wähle bewusst Gedanken, die meine Gesundheit fördern und stärken. Ich bin voller Dankbarkeit für die wundervolle Kraft der Selbstheilung. Ich erlaube mir, alle begrenzenden Überzeugungen über meine Gesundheit loszulassen. Mein Körper ist ein Spiegelbild meiner inneren Harmonie und Ausgeglichenheit. Ich bin umgeben von einer Aura der Heilung. Ich vertraue darauf, dass ich alles habe, was ich brauche, um mich vollständig zu heilen. Ich bin bereit, alle alten Muster und Blockaden loszulassen, die meiner Heilung im Wege stehen. Ich bin ein Ausdruck der göttlichen Perfektion. Ich bin ein Tempel des Wohlbefindens in jeder Faser meines Seins. Ich bin voller Vertrauen in die Weisheit meines Körpers und seiner Fähigkeit zur Selbstheilung. Ich bin ein Kanal für die universelle Heilungsenergie. Um ihre volle Wirkung zu entfalten, empfehle ich dir, diese Affirmationen täglich über mindestens sechs Wochen hinweg anzuhören oder selbst laut auszusprechen. Du verdienst es, gesund und glücklich zu sein. Alles Gute auf deiner Reise zur Selbstheilung.